Was geht und willkommen zu einem neuen Video. In diesem Video erkläre ich euch, wie ihr Schutzwesten auf eurem Server installieren könnt. Als allererstes geht ihr auf den ersten Link in der Videobeschreibung, dort kommt ihr auf meinen Discord. Wenn ihr da auf meinem Discord seid, geht in den Channel YouTube-Info. Dort macht ihr dann einmal diese ganzen Schritte. Dann bekommt ihr nämlich Zugriff auf YouTube-Scripts. Dort findet ihr dann diese WinRAR-Datei hier, die downloadet ihr euch und entpackt ihr am besten auch direkt. So, wenn ihr das gemacht habt, öffnen wir unseren Resource-Ordner. Immer eigentlich. Zack, ziehen einfach die Datei hier rein. Was wir natürlich noch dafür brauchen, sind noch vier andere Dateien. Zum Beispiel jetzt hier Progbar oder Progressbar. Das sind so Sachen, die müssen auf dem Server installiert sein, damit das funktioniert. Aber auch für jegliche andere Scripts braucht man normalerweise auch diese Sachen. Also ich packe euch die auf jeden Fall alle mal in die Videobeschreibung. Und genau. Der Ordner hier ist jetzt leer. Nämlich habe ich die Originaldatei noch nicht auf meinem PC. Die packe ich euch aber auch direkt schon, wenn ich die dann habe. Das sollte direkt, wenn das Video online kommt, sein. Packe ich euch die direkt in den Channel rein, damit ihr die auch direkt downloaden könnt. Aber alles funktioniert auf jeden Fall so, wie ich es hier zeige. Und genau, in der Datei müsste dann noch eine SQL-Datei sein. Genau, die SQL-Datei müsst ihr dann auch kurz in eure Datenbank importieren. Und das wäre es sogar schon. Hätten wir die Westen installiert. Wir können natürlich noch auswählen, wo genau man die kaufen kann, ob man die kaufen kann und so weiter und so fort. Das geht natürlich alles in der Config. Ich glaube, die Westen werden gerade dann beim Waffenladen verkauft. Mit Munition, glaube ich, sogar noch. Und genau. Ich würde sagen, das war's mit dem Video. Wenn ihr Fragen oder Probleme habt, dann schreibt gerne in die Kommentare. Joint meinem Discord. Und dann würde ich sagen, haut rein.